denke? Das weiß ich schon. Was soll ich anfangen? Ja, weil ich jeden Tag mit du bist mit furchtbaren, schmerzhaften Dingen konfrontiert, die nicht werden. Nie hat irgendjemand dir so wehgetan wie dieser Mann. Aber er hat auch gute Seiten. Erwartest du etwa ernsthaft, dass ich ihn einfach so ignoriere? Will ich dann recht mal erfahren, wer mein Vater ist und wo er all die Jahre gewesen ist? Doch, natürlich ist er das. Vielleicht bist du auch bereit für die Wahrheit? Das weiß ich nicht. Ich will es nicht. Ja, Ich weiß, es ist manchmal schwer, mit mir verheiratet zu sein. das habe ich nie gesagt. Kann er wirklich nicht. Hilf mir herauszufinden, wo mein Dad gewesen ist. Nach seiner Kontakt zu spüren, finde raus, in welchem Unfall er verwickelt war. Und hilf mir herauszufinden, ob er als Jeff King ins Leben lebt. Will ich geschafft haben.